1, 2, 3, 4 Hast du gerade gefragt, ob der eine Ananas auf dem Kopf hat. Ja, das sah im Gegenlicht so aus. Alles, was stylisch ist, ist für dich verwirrend. Das sieht super aus. Ich glaube, das ist einfach so eine Frisur aus dem Weg mit den Haaren. Weg, weg mit den Haaren. Das ist entweder richtig, richtig gut oder richtig, richtig scheiße. Ich glaube, es ist richtig gut. Ich glaube, da gibt es nichts. Da ist nichts dazwischen. Er arbeitet jeden Tag sehr hart dran. An dem, was er gerade macht oder an der Frise? Er macht viel Arbeit. Beides. Er macht selber auch viel. Also er macht was sehr viel? Er rappt sehr viel und so weiter. Er macht die Beats auch teilweise selber. Also guck mal, rappen kann er. Er hat auf jeden Fall Bock. Er macht es schon. Er will was damit. Also das, was er macht, das ist halt ... Ich weiß nicht, ob das meine Abteilung ist. Ich bin jetzt wie so ein Baumarkt-Mitarbeiter. Deiner ist es auf keinen Fall. Es ist eher ... Der Teddy springt gleich an den Haken wie so ein ... Nee, ich weiß es gerade nicht bei ihm. Ich bin genauso der Meinung wie ihr. Ich weiß es. Ja, das kann richtig nice sein. Das kann richtig heiß sein ... So kall me on your cell phone na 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 ... wir sind sicher? Ja du blbased ... Die, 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 die. Er sagt ein random Tee. If I had to choose the middle when she rolled Brand new Lamborghini, fuck a cop car Pistol on my hip like I'm a cop Have you ever met a real hit a rockstar This ain't no guitar, this a glob My Glock to me to promise you gon' squeeze me You better let me go the day you need me The nigga get the buzz And if I ain't enough, I'll get the chop Dankeschön, ich bin aufgeregt auf jeden Fall Wie heißt du? Ich bin der René Hogan René Hogan? Going by the name Hogan the Young Das war so knapp, dass er Wrestler geworden wäre Fast Wrestler Ich freue mich, dass du bei mir bist Ich freue mich extrem, ich wollte unbedingt bei dir sein Ja cool Ich weiß auf jeden Fall, was ich mit dir vorhabe Ich habe eine gute Idee Vielen Dank, mein Lieber Ich freue mich, dass du bei mir bist